1936년 독일 정부는 올림픽 개회를 앞두고 홍보를 위해 수많은 등반가들이 실패했던 알프스 아이거 북벽 등반을 젊은이들에게 부추기게 됩니다. Alpen vor einer durchtelefoniert. Das vielleicht mal ein bisschen früh im Jahr als für Bergsteigen. Das soll es doch überall geben. Wissen Sie, was das ist? Mitteilung der Reichspressestelle. Ein anderes Thema der Erstbesteigung mit größter Deutschen Erstbesteiger bringen, dann klettern Sie selber hoch. 각 신문사에도 보도장관의 압박이 내려오게 되고 Und der andere, der Henry. Kurz. Was? Andi Hintersteuser und Toni Kurz. Kraxeln auf alles rauf, was hoch ist. Haben nichts anderes im Kopf, schon seit sie Buben waren. Und woher wissen Sie das von den beiden? Ich komme auch aus Berchtesgaden. Ich bin mit den beiden aufgewachsen sozusagen. 커피만 타던 신입 기자 루이제는 등반 전문가인 친구들을 편집장에게 소개하며 기사를 쓸 기회를 갖게 됩니다. Nie wird ihm das Leben gewonnen sein. Das war eine Erstdurchsteigung. Ein ganz schwerer Aufstieg. Warum sind die beiden dann nicht im Berner Oberland und machen den Eiger? Weiß ich nicht. Mann, Fellner, kommen Sie mal her. Gehen Sie mit zur Kasse, lassen sich 40 Mark spesen. Nach Berchtesgaden. Und Ihre Jugendfreunde, sagen Sie ihnen das Deutsche Reich, allen voran unser geschätzter Chefredakteur. Wie bitte? Besorgen Sie mir eine schöne Geschichte, Kännchen. Na los. 산에 미쳐있는 두 남자, 토니와 안디. Seil! 둘은 서로에게 부족한 부분들을 채워주면서 수많은 산 정상들을 밟아온 독일 최고의 등반가들이었죠. Andi, hier geht's nicht weiter. Komm, geht nicht, gibt's nicht. Alles gut! Die Idee war nicht schlecht, oder? Aha. Vielleicht nicht ganz ausgereift, aber naja. Und auf die neue Hinterstolzer Kurzroute. 자신감이 넘치는 안디는 아무도 성공하지 못한 아이거 등반에도 욕심을 내게 되는데 Was? Die beiden machen den Eiger. Komm, Toni, alles was recht ist, aber die beiden schnupfen mit links. Ich kenne dich, du willst den Eiger doch auch machen. Grüß Gott, Frau Kurz. Ich bringe Ihnen das Tonilein wieder zurück. 토니의 집으로 돌아온 둘은 어릴 적 친구였던 루이제를 다시 만나게 되고 Luise, komm her. Grüß dich. Lass die anschauen. Grüß dich. So ausschauen tust wie ein richtiges Großstadtmädel. Ja. Grüß dich, Toni. Servus, Luise. Ich bring mal das Zeug rein. 두 친구가 당연히 아이거에 오를 거라 생각하며 이곳까지 왔었던 루이제는 뜻밖의 답변을 받게 됩니다. Wirklich toll. Diesen Sommer ist Olympia und dann machen es einen Mordswirbel wegen der Eiger Nordwand. Das soll ganz groß rauskommen. Deswegen bist du da. Die haben gesagt, ich soll die Geschichte machen. Oh, ihr schafft das. Dann seid ihr auf der Titelseite. Das wird sicher eine super Reportage, wenn du das machst, Luise. Nur leider nicht mit uns, weil wir den Eiger auslassen. Ihr lasst einen Eiger aus? Nee, das glaube ich jetzt nicht. Ich kenne euch doch. Das ist ein Mordwand. Du hast in einer Minute strahlenden Sonnenschein, in der nächsten bist du schon mitten im Schnee. Das hat überhaupt nichts mit Klettern zu tun. Da kannst du der Beste sein. Das ist eine Lotterie und deshalb lassen wir den Eiger aus. Wir sehen uns. Das habe ich früher auch immer gemacht, wenn wir im Berg waren. Ich hätte halt auch gern was, worauf ich stolz sein kann. Das musst du doch verstehen. Nun musst du dir halt andere Bergsteiger suchen. Du bist so ein Dicker. Ich habe trotzdem immer auf dich gewartet. 토니는 자신이 아닌 기사를 위해 달려온 루이제의 모습에 실망했었지만 Willst du die noch verstecken? 그녀에 대한 마음과 간절하게 부탁하는 안디로 인해 마음이 흔들리게 되고 Der ganzen Welt beweisen, was man kann und wer man ist. Das kam heute früh aus München. Die beiden Kneifen, habe ich recht? Woher wissen Sie das? Das wichtigste Werkzeug des Reporters. 편집장은 거절한 토니 대신 오스트리아에 있는 등반가들을 취재하기로 했다 말합니다. Wir haben ihr Zelt schon unterm Eiger aufgeschlagen. Den Herren mal einen Besuch abzustatten. Ja. 밤새 고민하던 토니는 결국 아이거 등반을 하기로 하고 Toni, wieso hast du dich jetzt doch anders entschieden? Weil es nicht stimmt, was ich gesagt habe. Irgendwer muss ja auf dich aufpassen. 가난했던 둘은 장비들을 직접 만들고 700km 거리인 알프스 산까지도 자전거로 이동하기로 합니다.
Für die Zugfahrt extra. Was für eine Zugfahrt, wir fahren mit dem Radl. 한편 편집장은 늦은 밤 혼자 야근하고 있는 루이즈의 열의와 사진 실력을 보게 되면서 So spät noch hier? Ja, genau, also der hat mir erlaubt, dass ich dann nachts... 이번 스위스 취재에 그녀를 합류시키게 됩니다. Ganz hervorragende Fotografien, Fräulein Fellner. Waren Sie schon mal in der Schweiz? Nein? Freust dich auch schon? Eh? 그렇게 사진기자로서의 첫 발걸음을 떼게 된 루이제는 회사의 지원으로 해발 2000m 높이에 지어진 4성급 호텔에서 머물며 취재를 준비하게 됩니다. Eine ordentliche Hütte, was? Wissen, was das Beste ist? Geht alles auf Spesen. Ihnen ein herrliches Zimmer mit Blick auf die Wand reserviert. Danke. Schön wär's. Leider nur Kollegen. Aha. Emil, pardon. Ciao. Ist ja ganz schön der Almauftrieb da herum. Lauter so Verrückte wie du. Na, schönes Zimmer? Ja. Die da drüben hat's weniger gemütlich, schätze ich. 소문을 듣고 찾아온 각국의 등반가들이 있었지만 안디의 눈에 모두 풋내기들로 보였었고 Die Schlosserei von den Franzosen gesehen? Ithaka, die haben gar keine Eishaken. Na schau mal, wer da ankommt. 그때 등반 라이벌이자 앙숙인 오스트리아 팀의 앙거로와 라이너가 찾아옵니다. Gibt's noch etwas Gutes? Graupensuppe. Schaut unsere Schlosserei. Ballhaken, Litzner Seile, nur das Beste. Hat alles die es abbezahlt. Und was müsst ihr dafür machen? Als erste erhoben sein. 지금껏 사람들이 실패해온 길을 벗어나 자신만의 새로운 루트를 설계한 토니. Richtung Stollenloch. Vorsicht, die Herrschaften. 루이제는 3000m에 육박하는 높이에 지어진 전망대에 오르게 되면서 이곳의 높이를 실감하게 되고 Unwahrscheinlich! Das geht ja ewig weit runter! Dass sich jemand freiwillig da rauswagt, muss man wollen, sowas. Dann erstes Eisfeld, zweites Eisfeld, dann da übers Bügeleisen, die Rampe hoch. Halleluja. Achtung! Vorsicht, Vorsicht, Vorsicht. Was machen Sie denn? Alles um einen herum vergessen, wenn man was will. 전망대 관리인에게 이 산의 이름에 대한 유래를 듣게 됩니다. Der sieht unheimlich aus, der Berg. Kennen Sie die Sage von dem Riesenoger? Von dem hat der Berg seinen Namen. Eiger, Oger, verstehen Sie? Und verschlingt jeden, der ihm zu nahe kommt. Super, es ist keine 5 Meter. Na und? Haken schlagen, Depot einrichten, fertig. Bis zum Mittagessen sind wir wieder unten. 토니와 안디는 정식 등반을 대비해 탐사 등반을 시작했고 체력을 아끼기 위해 미리 중간 지점에 무겁고 필요한 물품들을 두고 내려오게 됩니다. 편집장의 기대와는 달리 많은 등반가들은 산의 위용에 겁을 먹고 등반을 포기했는데 때마침 하산 중이던 안디가 루이제를 발견하게 됩니다. Kollege, der Herr Arau. Freut mich, Henry Arau, Berliner Zeitung. Ich dachte, Sie pfeifen auf den Eiger. Darf ich Sie auf den Umtrunk ins Bevue einladen? Ja. Das ist auch Mordsgewicht, was man damit hinten aufstellen muss, ne? Depot, da kostet das nicht so viel Kraft. Eine Rekognoszierung? Haben wir schon. Bis wohin? Bis unter die rote Fluh. Und wir nehmen auch unsere eigene Route. Bringt wir jetzt auf das Abenteuer, Herrschaften. Jawohl. Also ich möchte auch auf was anstoßen. Darauf, dass ihr heil wieder zurückkommt. Das ist doch das Wichtigste. Ja, darauf trinken wir. Und jetzt erzählt doch mal von eurer gemeinsamen Jugend. 루이제가 두 친구들의 업적에 대해 자랑스럽게 얘기하고 있었지만 Wie man Haken in die Wand schlägt. Das ist doch wunderbar. Erzählen Sie weiter. 그녀와 편집장과의 묘한 분위기로 인해 기분이 상한 토니는 자리에서 일어나게 됩니다. Muss halt jeder selber wissen, was er macht. Ja, stimmt. Muss jeder selber wissen. 갑작스러운 폭우로 인해 등반은 기약이 없어지게 되는데 Das wird schon noch. Muss sehen. 늦은 새벽이 돼서야 날이 맑게 되고 환한 보름달을 보며 토니는 준비가 됐음을 알게 됩니다. 다시 돌아올 수 없을지도 모른다는 생각에 토니는 곧장 루이즈를 찾아가 자신의 모든 것이 적힌 일지를 건네며 마음을 전달합니다. Wenn du drauf aufpasst. Aber das hast du doch immer mit, wenn du am Berg bist. Da ist alles drin, was ich je gemacht habe. Es wäre schade, wenn es verloren geht. Bis gleich. Wach auf.
los? Ja. Mensch, mach nicht so einen Krach. Wächst die Konkurrenz auf. 그렇게 토니와 안디의 아이거 등반이 시작됐고 Geht doch gut los, oder? Pass auf! 그들을 감시하던 앙거러와 라이너도 몰래 그들의 뒤를 쫓기 시작합니다. Erster ist willkommen, sind wir 100-mal an den Strebern vorbei. Schau, wir sind schon gleich am Depot. Wenn's noch da ist nach dem... 장비 보관 장소에 도착한 토니와 안디는 자르 속의 아이젠이 사라진 걸 알게 되지만 Was ist? Steigeisen sind weg. 또다시 언제 등반 기회가 생길지 모르기 때문에 아이젠 없이 등반을 시작해보기로 합니다. 토니가 피통을 박으며 루트를 만들고 있었는데 낙석이 생기게 되고 그들을 뒤쫓던 앙거러가 머리에 낙석을 맞고 맙니다. Zwei Seilschaften sind heute am frühen Morgen mit voller Ausrüstung. Das letzte Problem der Alpen nunmehr in vollem Gange. Sag mal her. Es geht, ist alles in Ordnung. Finger weg! Die ganzen Steine am Schädel. Was? Kletterzand, haltet wenigstens Abstand. 목숨을 건 등반이 시작되자 사람들의 이목은 집중되게 되고 Was sagen Sie zu diesem Traumwetter? Gar nicht sicher, ob das Wetter hält. Das ist ja wie beim Gladiatorenkampf hier, das ist grauenvoll. Zweifelsohne die wesentlich besseren Kletterer. Echt Chance überlegen, bei dem Tempo sind die morgen am Gipfel. Kann ich bitte jetzt auch mal durch? Hören Sie, ich habe das alles hier ganz gut im Griff. Machen Sie genügend Aufnahmen von den Zaungästen vom... Hey, Junge, komm, lass mich mal wieder ran. Sorg dir dein eigenes Zauberglas. Wie geht's nicht weiter? Wir queren über die Platte, steigen an dem Kamin hoch. Daumen quer. Du sagst doch immer, geht nicht, gibt's nicht. 갈림길에 도착한 둘은 다른 등반가들은 엄두도 못 낼 코스였지만 Schau mal. Schau. 그동안 갈고 닦은 스킬로 새로운 길을 개척해내는 데 성공하게 됩니다. Das war historisch. Hinterstoßer Quergang. Damit wirst du berühmt. Jetzt kommen die Österreicher auch noch hinterher. 힘들게 건너왔지만 혹시 모를 불상사를 대비해 앙거러와 라이너도 코스 이용을 허락했고 Andi, wart mal. Was ist? Vielleicht sollten wir das Seil dran lassen. 로프도 그대로 남겨두려 했지만 로프가 부족한 상황에 어차피 정상을 통해 반대편으로 내려갈 거라는 안디로 인해 로프를 제거하게 Da 됩니다. oben, da geht's nach Berlin. 하지만 3000m 해발에 오르자 쌓여있는 눈으로 인해 등반은 더뎌지게 되고 비박을 하며 다음날 등반을 기약합니다. Über die Hälfte haben wir. Vielleicht schaffen wir es wirklich schon morgen. Freilich. Und zwar vor denen. Morgen am Abend in einer brennenden heißen Bordwanne. Erst du schaust mir nicht gut aus. Das ist ja auch kein Schönheitswettbewerb. Und? Filme versorgt? Das ganze Material ist schon unterwegs nach Berlin. Sehen Sie, bei sein, wenn Geschichte geschrieben wird. Und woran liegt's? Geschultes Werkzeug. 다음날 굳은 몸을 풀며 일어나던 등반팀. 제대로 된 치료조차 못했던 앙거러의 상처는 심하게 덧나 있었고 라이너는 그를 병원으로 데려가려 했지만 광기로 젖은 그를 말리지 못하고 맙니다. Nur da oben. Da oben ist alles. 날씨가 악화되면서 등반 속도는 점점 더 느려지게 되고 앙거러의 상태도 점점 악화되고 있었는데 Der eine, das ist der Angerer, oder? Genau. Der hat irgendwas. 오직 결과와 기사에만 관심이 있던 편집장은 자리를 뜨게 됩니다. Kommen Sie, wir gehen was trinken. Was ist? Das muss dem Karl und dem Max ihr Zeug sein. 토니와 안디는 자신들의 동포이자 등반가였던 사람의 시체가 파묻혀 있었던 걸 발견하게 되고 Der ist der Kamerad aus München? Ja. Beileid.
그를 눈 속에서 꺼내 기도와 함께 산 밑으로 내려보내게 됩니다. Wie geht's denn eigentlich mit dem Angerer, Willi? Markieren tut er jedenfalls nie. Siehst du? Scheinbar sind sie jetzt eine Seilschaft. Aber der eine ist fertig. Hey, Willi. 억지로 등반하던 앙거라는 결국 몸을 못 가누기 시작했고 사고가 나며 다리를 크게 다치고 맙니다. Ey, das müssen wir abbinden. 그 사고로 인해 일행들은 루트와 어긋난 곳으로 떨어졌고 Ihr hättet eure eigene Route nehmen sollen. Das hättet ihr wirklich tun sollen. Wir müssen umkehren. Wieso denn umkehren? 앙거라를 살리기 위해 등반을 접으려는 토니. Hört's zu. Ich schaff das schafft. Red doch kein Blödsinn, das schaffst du nie im Leben. Ich pack das. Das ist eine sehr gute Idee. Wir gehen jetzt weiter. Wenn wir die beiden alleine lassen, sind beide tot. 안디는 오히려 정상이 더 빠를 거라며 그를 설득했지만 그 역시도 두 사람을 살리기 위해선 하산을 해야 한다는 것을 알고 있었죠. Du weißt gar nicht, wie weit wir uns da oben noch hochkämpfen müssen. Und bis wir wieder unten sind, ist der tot. Wir müssen weiter. 그들의 하산하는 모습에 편집장은 실망하며 이곳을 떠나기로 하고 Die beiden haben auch sowieso kein Interesse an der Bewegung. Ja, danke. Wir sehen uns dann in Berlin. Ja, aber ich meine, sollten wir nicht vielleicht berichten, was da oben passiert? Menschen, kurze Notiz auf Seite 3. Das ist alles. Dafür müssen wir nicht hier bleiben. Von wegen runter geht's schneller. Wir kriegen einen Stechsturm. 부상자를 데리고서 어렵게 하산하던 토니는 장갑마저 바람에 날아가 버리게 됩니다. Mit dem Sturm sind sie bestimmt nicht viel weiter runtergekommen. Dass sie einen halbwegs geschützten Biwakplatz 등산팀이 위기를 겪고 있다는 말에 다시 특종의 냄새를 맡게 된 편집장. Möglicherweise lohnt es sich ja noch hier zu bleiben. Sind Sie nicht auch ein Mensch? Gelegentlich. Willi! Nicht anschleifen, sonst erfriert! 등반팀의 위기를 따뜻한 방에서 기다리고만 있을 수 없었던 루이제는 전방대를 향했고 Ja, sicher. Vielleicht legt sich dann der Sturm. Wir können schnell. Ich glaube, ich habe was gehört! Wir hören euch! 크게 소리를 치며 멀지 않은 곳에 전망대가 있다는 걸 그들에게 알리게 됩니다. Was meinst du, wie weit ist das noch? Wird kann's nicht sein. Noch ein Stück! Jetzt haben wir ein kleines warmes Plätzchen für dich reserviert. 어느새 토니의 팔에도 이상이 오기 시작했고 Mein Arm ist völlig steif. Ich spüre nichts mehr, gar nichts. Das taut schon wieder auf. Spätestens, wenn's gleich vorm Ofen sitzt. Ein kleines Stück noch. 갈림길에 도착한 그들은
자신들이 난코스의 로프를 제거했다는 걸 깨닫게 됩니다. Da kriegst du ihn nicht mehr mit! Hier hab ich's geschafft! Ihr werdet auch zurückschaffen! 토니는 다시 한번 도약을 시도해보지만 정상적이지 못한 몸 상태에 눈보라를 뚫으며 코스를 개척하는 건 불가능했었죠. Es dauert so lang. Vielleicht sind die vorbeigeklettert und haben das Band übersehen. Ich gehe wieder raus. 이대로 있는다면 언제 눈사태를 만나 죽을지도 모를 터 일행은 가보지 못했던 새로운 길을 찾아 아래로 향하게 됩니다. Eine Lawine runterkommt dann auch! Was wollen Sie denn hier? Ich kann Sie ja Gottes gar Willen, nicht... was ist passiert? Ich wusste, dass Sie mich nicht in dir getäuscht haben. Noch bevor die anderen Wind davon kriegen. Das werden die Aufnahmen deines Lebens. Ich bin nicht hier, um Bilder zu machen. 하지만 얼마 가지 못해 일행은 눈사태를 만나게 되는데 라이너는 암벽과 부딪히며 직사했고 간신히 줄을 잡고 올라오던 안드는 앙거러마저 죽어있다는 걸 보게 됩니다. 피통마저 빠지기 직전 안디는 토니가 자신을 위해 위험을 감수할 것을 알고선 그를 위해 로프를 스스로 끊게 됩니다. 장비를 잃은 채 완전히 고립되어 버린 토니. 하지만 이런 날씨에 목숨을 걸고 그를 구할 사람은 없어 보였는데 Wir haben alle Frauen Kinder. Gehört der da oben zu dir? Ja. 루이즈의 간절한 부탁에 구조팀은 산으로 향해 보지만 쏟아지는 눈사토로 인해 엄두를 내지 못하고 다시 돌아서게 됩니다. Da holst du doch nie Ufer! Ja, ich weiß! Das macht Christine! Nein, ihr dürft nicht gehen! Kommt hoch zu mir! Heißt nicht mehr! 목 놓아 그들을 붙잡아 보는 토니. Es tut uns leid. Er wird da draußen erfrieren. Bei dem Wetter kommt keiner zu ihm. Kann nichts machen. 그 소리를 들은 루이자는 차마 내려가지 못하고 토니에게 용기를 주기 위해 밖에서 함께 밤새 그를 응원하게 됩니다. Du wirst nicht sterben! Wir kommen dich holen! Ich bin gleich! Ich geh nicht weg von dir! 다음날 날씨가 개며 구조팀들이 다시 산을 찾아왔고 Hast 60 Meter sein. Gut. Das kann er eine Rebschnur raufziehen. Aber den Toten lassen wir auch nicht oben hängen, oder? 절벽 한가운데 있는 토니를 구하기 위해선 그가 직접 로프를 내려줘야만 했습니다.
Ich habe keine Schnur. Ein Seilrest und die Linse zusammenknüpfen. Ich versuche. 토니는 강인한 정신력으로 얼어붙지 않은 손과 이를 이용해 줄을 풀어 로프를 만들어내는 데 성공했고, Wieso dauert es so lange? Der ist sicher halb erfroren, dein Mann. 내려올 로프를 보며 이제 그를 구해내는 듯 했는데 Christian! Los! Hier hast. Kannst es raufziehen! Jetzt hast du ihn dann bald wieder, dein Mann. Das sind jetzt 60 Meter. 구조팀은 자신들이 가져온 로프가 짧다는 것을 깨닫게 됩니다. Die letzten Meter muss er eben springen. Ich komme. 상황을 정확히 모르는 토니는 남은 힘을 쥐어짜 로프의 끝까지 내려와 보지만 끝까지 내려와서야 상황을 파악하고 온몸에 힘이 빠지게 됩니다. Er stirbt. Nein, das ist sicherer. 루이제가 토니에 가까운 곳으로 다가가 그에게 용기를 줘보지만 Ich bin's, Luise. Toni. Bitte. Bitte, Toni. Nimm das Seil! Nimm's! 토니는 그대로 얼어붙고 맙니다. Habt ihr die Leiche von Tonico schon geborgen? Nein, der hängt noch draußen. 루이제는 자신의 일에 회의감을 느끼며 기자 일을 그만두게 되고 Hören Sie, was ich da gesagt habe. Ich möchte nicht, dass Sie denken, die Sache ist eine fürchterliche. Aber Deutschland wird diese Männer nie vergessen. Kommen Sie, ich bringe Sie heim. Ich gehe nicht zurück nach Berlin, weil es da so viele gibt, die so sind wie Sie. Ich weiß nur, dass Toni damals für immer gegangen ist. Hast gelebt, wenn du geliebt hast. Es gibt Stunden, in denen es mir unendlich schwerfällt, daran zu glauben. 고향에서 사진작가 일을 하며 토니를 그리워하는 그녀의 모습을 끝으로 영화는 마칩니다. 영화 잘 보셨나요? 영화 노스페이스는 2010년에 개봉한 실화 기반의 스위스 모험 영화입니다. 영화는 우리에게도 익숙한 아웃도어 브랜드인 노스페이스의 로고의 기원이기도 한 알프스 산맥 중 하나인 아이어 북벽 등반에 얽힌 실화 상황을 담은 작품이었는데요. 단순한 내용과 전개였지만 진정성과 절절함이 느껴지는 배우들의 명연기, 그리고 산을 타는 사람과 그들을 바라보는 사람 모두가 아찔하고 슬퍼지는 그런 작품이었던 것 같습니다. 영화는 스위스 알프스 산의 아름답고도 웅장한 풍경과 사실적인 연출들로 인해 몰입감을 높여주기에 평소 해당 장르를 좋아하시는 분들이라면 풀영상을 보셔도 좋을 것 같습니다. 오늘도 끝까지 시청해주셔서 감사의 말씀 드리고요. 구독과 좋아요는 채널 유지에 큰 도움이 되니 꼭 부탁드리겠습니다. 이상 뒷구모비였습니다.